Servus, grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Real Life Manual. Was? Real Life! Real Life Manual, Teil 1. Echt, echt. Real Life Manual Teil 1 und Teil 1. Mir haben vor. Teil 1 und Teil 1? Ja, wann haben wir denn Zeig bestellt? Vor 5 Monaten oder so. Das kann schon ein bissel her sein. Ich glaub, das ist fast ein halbes Jahr her, seit ich die American Box auf Amazon bestellt hab. Seht ihr jetzt irgendwo. Wir haben's endlich geschafft. Ja. Wir haben's endlich geschafft, dass wir uns zusammensitzen und dass wir es miteinander aufnehmen. Auch wenn wir uns eh jetzt Wochenende sehen, aber das haben wir bis jetzt nicht geschafft. Ja, normal nur digital, nicht virtuell. Nicht digital, sondern virtuell. Ja, bist ein Held. Das geht um die. Oh, gibt's Goodies? Müssen wir jetzt schauen, ob das etwas ist. Mir ist jetzt schon schlecht. Und hier. Mit was fangen wir denn an? Entschuldigung. Was haben wir denn Guts? Ich möcht das da mal probieren. Was ist denn das? Nerds. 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 Ich kenn das nicht. Ja, nein. Ist wieder ausgegangen. Das ist gut. Ich hab ja Watermelon Cherry. Was hast du? Ich hab Strawberry. Seriously. Slide 1, Slide 2. Hä? Hä? Was? To share, to left, pull tab here. Das kann man. Scheiße, die ganze Box zusammengehört. So wird das nicht aus. Ah, das sieht man natürlich nicht. Hä? Du kannst das nicht. Ich muss das. Hä? So. Oh. Und dann kann ich jetzt. So? Wie geht denn das? Hey! Ich weiß, wer staubsaugt später. Scheiße. Oh, das ist ein Zuckerpunch-Zeig. Oh, Blutzeig kann das kleine Kieh, gell? Ich weiß nicht, kann man das. Boah, das ist süß. So guckt das aus. Ja, geht, gell? Aber irgendwie geil. Du weißt genau, dass es ein Chemie-Punch ist. Aber weißt du, wie das übrigens schmeckt? Hm? Kennst du die kleinen Kugeln, die wo ausschauen wie Schaumstoffkugeln? Die, was es bei uns auch gibt, aber mit Cola und. Ja! Ja, so schmecken die. Ja! Nerds, 1 bis 10. Fangen wir mal bei 7 an. Ich find's nicht so schlecht, oder? Ja, ich hätt gesagt 6. Was hast du da? Das haben wir Verpackung gefetzt wieder. Dann fast ein wenig besser. Verschluckt. Ich bleib bei der 7. Ich bleib bei der 6. Ja. 6,5 im Durchschnitt. Das ist super. Ich nehm Peitschen. Zack, aufnehmen, Peitschen. Ja. Oh Gott. Was ist denn das? Erdbeergeschmack. Ja, Problem. Ja. Ah, sollte man vielleicht noch zeigen. Larry Taffy. Ja. Erdbeer. Kenn ich. String. String. String, was? Halt, stopp, so nicht. Und zack. Schaut irgendwie ein bisschen leicht pervers aus. Oh, schau dir mal das schöne Würmer an. Hey! Fuck you, ein bisschen. Ah, es biegt an den. Tutti Frutti. Schlechter. Ah, es biegt da vorne. Oh, was hast denn du für Zähne? Mir biegt das schon. Oh, leck mich das. Da steht's übrigens. Wo steht da? Ich seh nix. Oh, wow. Ah. Made in the USA. So, next. Oh. Können wir mal etwas nehmen, was vielleicht gut ist? Ja, gern. Cookie. Cookies von my Muttis. Heißt Bite Size Cookies. Made with Milk Chocolate M&M's Minis. Von Kiba. Ganz wichtig. Nix. Dass du fragst. Magst du einen Teil? Ich glaub, dass die geil wären. Die schmecken wie Weihnachtskekse. Oh, ja, gut. Oh, die sind schon geil. Her damit. So einen leichten Hafernachgeschmack, wie wenn's Haferkekse wären. Ja, wie so die Kekse zu Weihnachten. Ich glaub, nichts ist. Ist Englisch. Ist geil. 8. 9. Es gibt keine 10 nicht. Nehmen wir mal wieder was Schlechtes. Ja, dann müssen wir irgend so was Saures nehmen. Ach du Scheiße, ich hasse Sauer. Das ist so ein Kaugummi. Ein Kaugummi ist jetzt scheiße, den müssen wir als letztes nehmen. Nehmen wir noch Schokolade. Hershey's. Hershey's ist eine weltberühmte Schokoladenmarke. Die ist eigentlich sehr bekannt. Ja, nicht. Aber die waren eigentlich bekannt dafür. Gut, die haben wir auch noch, die müssen wir auch als letztes essen. Nehmen wir den Sauerscheiß da. Sauerscheiß? Ja. Sauerscheiß. Wow. Sour Patch Kids. Sour than sweet. Du bist durchsichtig. Da ist er durchsichtig. Jetzt nimmer. Meine Busen durchsichtig. Ja. Hallo, schleck doch meine Mumu, was? Distanziere mich. Du entdistanzierst. Was ist denn mit dir? Ja, mach halt auf jetzt da. Ich will's schön aufmachen, dann. Oh. Wie du. Das kann nicht einmal so scheiße sein. Ich mag halt sauer gar nicht. Ich hasse es. Das ist süß. Ich mag sauer gar nicht. Das ist nicht sauer. Das sind süße Wassermelonengummibären. Die Tropical Haribo. Tropical Haribo. Schmecken fast gleich. Bloß, dass halt da Zuckerschicht um ist oder was auch immer das ist. 6. Ja, bin dabei. Okay, das geht uns wahrscheinlich aus. Ja. Aber man kann's vielleicht lesen. Airheads. Airheads. Green Apple. Green Apple. Schaut von der Verpackung schon aus wie, wo ist denn die? Diese Bubble? Ja. Boah, schaut das giftig aus. Ach du Scheiße. Okay, das geht's voll aus. Schau mal. Ja, ich weiß jetzt da nicht. Ganz wenig bitte. Ich hab Angst. Also es schaut giftgrün aus, nur für ein so. Boah, schmeckt kacke. Weißt du, wie das schmeckt? Das schmeckt wie angestandene Füße. So schlecht hätte ich es jetzt gar nicht in Erinnerung gehabt. Das schmeckt wie Tutti Frutti in Scheiße. Es schmeckt wie Hubba Bubba in Scheiße. Ja, Hubba Bubba hat mehr geschmeckt. Das war jetzt so richtig, auf die letzte aus, hat so geschmeckt wie Scheiße. Das wird wie, Mann, das wird ein Bresler. Next. 3. 4. Reese's. Ja, Reese's, ey, Reese's doch. Ich glaub schon. Was ist das? Noch mehr Plastik, please. Das kann man bei mir essen. Merke, das isst man immer mit Papier. Weil dann schmeckt's besser. Ach so. Tut man bei den Muffins auch so. Boah, das ist zack. Es ist ein Papier rum. Ja, aber das ist wieder Muffin. Oh. Überhaupt nicht mein Geschmack. Erdnussbutter. Erdnussbutter mit Schoki. Erdnussflips mit Schoki. 2. Ja, okay. Okay, jo, wer en Gschmaa mag für Erdnussbutter und Schoki, das is das Höchste. Uah, na. Aber meins is net. Mei Freundin hat sich brutal gfreut auf die Dinger, weil die die unbedingt probieren wollt. Oh, ja. Ich glaub, das is wieder e Fehler. Okay. Ich wünsch dir viel Spaß, ich mag jetzt M&M's. M&M White Chocolate. Und die, glaub ich, san übel, Bruder. Ich glaub aa. Ich glaub, die san so richtig geil. Richtig kein Öffnungsding nicht da. Entschuldigung. Und voll zum Thema White Chocolate, ne? White Chocolate. Mhm, is super. Die weiße Schokolade. Innen drin, ja. San innen drin weiß. Mit weißer Schokolade. 7. Ja, bin dabei. Wenn's es in Deutschland gab, hätt ich's mindestens einmal. Mit Erdnuss drin? Oh, dann kann's wirklich, dann kann's gut sein. Gut, bei dem weiß ma, wie's schmeckt. Müssen ma das essen? Snickers White, hab ich noch nie gehört. Ich schon. Wirklich? Ja. Ich hab noch kein Snickers. Snickers White? Ja. Hab ich noch nie gehört. Gibt's in Deutschland auch, hab ich schon mal gehört. Ich hab ganz selten normal Snickers. Alter, is das grün. Ah. Der Zucker wirkt. Der Zuckerschock wirkt. Hard Candy. Oh, leck mich schon. Ah. Das is geil. Weißes Snickers is geil. Es gibt aa das weiße Snickers Eis. Das is noch viel geiler. Oh, mein Becken wird ausgegiet. Hallo? Für mich nichts Besonderes nicht. Nicht? Schmeckt nicht anders wie sonst, ja. Und der weiße Schokigeschmack kommt nicht so viel wie bei den M&M's. 6. 6. 5. Gut. Gut, die gibt's zum Schluss. Hershey's. Hershey's Gold Chocolate. Warum sieht schon schlecht? Das macht nix. Nom, nom, nom. Schmeckt gleich so richtig. Ja. Die können wir nicht durchsetzen, weil sonst meine liegt jeder beim Rennen lot und dann. Hat man halt drin, keine Ahnung. Hershey's. Ein Schaufer. Peanut und Bresel. Boah, is jetzt eher so meh. Ich find's nicht schlecht. Aber aa nicht besonders. Na. Ich find, der Brezel kann's viel mehr schmecken wie jetzt nur ein bissel Brezel. Es breselt nur im Mund. Du schmeckst der Brezel gar nicht aus. Überhaupt kein Salz nicht oder so oder irgendwie sowas. Ja, null. Niente. 4. Ja. Boah, das sind so Riesenteile. Blue Razz. Shoebreaker. Oh, ich break aa gleich. Wanna see. Das ist doch nicht. Na, es hält sich in Grenzen. Ich hab mir schlimmer vorgestellt. Ja, Mann. Es war aber jetzt noch nie so ein richtiges Porno-Ding dabei. Außer die Nerds sind ziemlich gut und die Kekse. Wie kann man das da voneinander brechen? Ich weiß nicht, wirf den Rest einfach irgendwo im Müll rein. Da. Oh, ich weiß, wie das schmeckt. Das riecht schon. Boah, das schmeckt schon so künstlich, wie wenn's grad aus der Fabrik kommt. Das riecht wie irgendwie was, keine Ahnung. Oh, ist das sauer. Weißt du, wie das ist? Wie heißt denn dein Center Shock? Oh, ist das sauer. Oh. Drei, zwei, eins. Ich kann doch nicht. Ich wollt ein Stück beißen, das geht nicht. Oh, hat man das gleich? Oh, das ist sauer. Oh, das ist sauer. Oh, das ist zum Lutschen. Die spinnen noch, die bringen. Nicht zum Beißen. Oh, nein. Oh, nein. Das geht gar nicht. In der Mitte ist ein Kaugummi, der ist gut. Oh, das ist sauer. Dann kann man sich mal. Das ist jetzt voneinander. Oh, wow, das ist Glory Hole, schau das einmal an. Das ist jetzt voneinander gebrochen. Ja. Was, da is ein Kaugummi? Ja, ja, draufbissen, das ist hell. Ach so. Und der ist gar nicht so, jetzt warte. Wie hast du das gebrochen? Oh, du Sack. Der Kaugummi ist aber gut. Nein, ich verzicht lieber. Ja, aber ich mag jetzt noch so ein Guti. Oh, oh. Alter, Alter. Ich glaub, das Zeug ist künstlich. Ich bin mir nicht sicher. Mir geht's ja nur um geschleckt. So, jetzt gibt's noch die zwei Goodies zum Schluss. Sieht man nicht. Was magst du? Ah, Thumbnail. Blö. Was ist blau? Raspberry. Nimm rot. Watermelon. Ich liebe Watermelon. Ja, alles gut. Das geht schon schwarz im Auspacken. Das ist wie bei den alten Gurdel von der Oma. Wenn's dann kommt: „Magst noch ein paar Gurdel, die hab ich noch nicht lang daheim.“ Irgendwo ganz hinten im Regal. Ja, das sind die Gurdel von der Oma ganz hinten im Regal. Das schmeckt genauso. Au. Nix Besonderes nicht. Du sollst es nicht beißen. Ja, ich muss ja schon wieder die Schäbrecher rein. Ja, die brechen die wirklich. Das Gurdel ist schon gar nicht schlecht. Gurdel halt. Ja. Haben wir jetzt für dein Kaugummi-Zeug da Noten gegeben? Ich geb 0. 3, weil für Leute, die es geil finden, ist geil. Ja, aber für mich nicht. Für mich auch nicht. Und mal schauen, den Kaktus da noch, was wir da haben. Und leer. Das ist auch über die Erdkugel. Glory Hole! Gut. Das war's. Guti ist nicht schlecht, 7. Guti ist. Das neutralisiert gerade einen Haufen. Durchschnitt. Ja. Passt. Leute, wir schauen jetzt Formel 1. Jawohl. Zandvoort. Wer noch mehr sehen mag davon, liken nicht vergessen. Mindestens. Dann machen wir vielleicht sowas öfter. Gut, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen und ich hoffe, es habt ein wenig Spaß gehabt mit uns und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dann, arrivederci, ciao.